Wir können weniger fliegen und Auto fahren, Strom sparen, unseren Konsum überdenken und reparieren statt wegwerfen. Was wir nicht können, ist aufs Essen verzichten. Daher ist es umso wichtiger zu schauen, wie wir Landwirtschaft klimafreundlicher gestalten können. Die Biobetriebe gehen hier mit gutem Beispiel voran. Wir Biobäuerinnen und Biobauern verzichten in der biologischen Landwirtschaft nämlich komplett auf chemisch-synthetische Pestizide und schnelllösliche Düngemittel. Das ist gut fürs Klima, weil diese Pestizide und Dünger sehr energieintensiv in der Herstellung sind. Große Mengen nicht erneuerbarer Ressourcen werden dafür verbraucht. Wir unterstützen und schützen unsere Pflanzen stattdessen durch ganzheitliche und nachhaltige Praktiken. Mit organischen Düngemitteln wie Kompost, Dung oder Mist und einer vielfältigen Fruchtfolge stärken wir die wertvollen Bodenlebewesen. Diese sind für die Fruchtbarkeit des Bodens verantwortlich. Sie erzeugen Humus, also gesunden, lebendigen Boden, der wiederum CO2 binden kann, statt dieses in die Atmosphäre abzugeben. Die gute Bodenstruktur sorgt auch dafür, dass Wasser besser versickern kann und die Feuchtigkeit im Boden gehalten wird. Das ist wichtig wegen der zunehmenden Extremwetterereignisse wie Starkregen oder Dürre. Wer sich klimafreundlich ernähren möchte, ernährt sich biologisch. Im Idealfall aus der Region, wobei der Transport viel weniger ins Gewicht fällt als die Art der Bewirtschaftung. Außerdem hilft es, den eigenen Fleischkonsum einzuschränken. Weshalb das? Nicht überall stammen die Futtermittel, so wie bei Bio Austria, aus der Region und sind genau nachvollziehbar. Oft wird für den Anbau von Kraftfutter, Soja zum Beispiel, immer noch Regenwald abgeholzt, wodurch große Mengen CO2 freigesetzt werden. Auch die Tiere selbst emittieren CO2. Weniger Fleisch, das dafür in Bioqualität, tut dem Klima gut. Wer es dann noch schafft, die Lebensmittelverschwendung zu reduzieren, hilft mit, dem Erreichen des Klimaabkommens einen guten Schritt näher zu kommen. Bio. Gut für uns, gut fürs Klima.